Hertha Schell ist eine österreichische Schauspielerin. Leben und Wirken Hertha Schell wurde 1945 in Wien geboren. Als Vierjährige besuchte sie eine Ballettschule und erhielt so eine zehnjährige Ausbildung in klassischem Ballett, Tanz und Step. Von 1963 bis 1966 lernte sie am Max-Reinhardt-Seminar. In Hannover lernte sie ihren Lebensgefährten Horst Zanckel kennen und wechselte mit ihm ans Theater am Neumarkt in Zürich. Auch in Basel, Düsseldorf und Frankfurt trat Schell auf. Seit 2010 spielt sie im Reimund Theater beim Musical Ich war noch niemals in New York die Maria Wartberg. Auch in zahlreichen Fernsehproduktionen wirkte Schell mit. Seit 1977 wohnt sie im Burgenland. Filmografie 1985 Welch am Tovienne 1985 Der Leoper 1985 Nachtwache 1986 1986 Ringstraßenpalais 1987 Die grünen Fensterläden 1991 Eurocops Episode Operation Gelungen 1993 Schöndorf muss sauber bleiben 1993 Der Salzbaron 1996 La Morte 1998 Medikopter 117 Jedes Leben zählt Episodenrolle 1999 Julia eine ungewöhnliche Frau 2004 Der Weihnachtshund 2004 Vorlein Phyllis 2005 Zwei Weihnachtshunde 2007 Erika und Otto 2008 Die Pilotenentscheidung in den Wolken Die Pilotenentscheidung in den Wolken 22 23 22 23 24 25